Heute zeichnen wir gemeinsam eine realistische Kerze und ich möchte dir zeigen, wie einfach das eigentlich ist. Mach also gerne mit bei der Übung. Ich werde dir Schritt für Schritt alles erklären. Lass uns direkt loslegen. Wir werden hier erstmal die Kerze damit anfangen, dass wir erstmal Grundformen aufmalen. Ich werde dir hier also Schritt für Schritt alles zeigen. Lass uns also mit einer einfachen Grundform anfangen. Hier das Ganze zeichnen wir dreidimensional. So kannst du halt eben Kerzen entwerfen, wie du solche Grundformen zeichnest und so weiter, wie du zu diesen Freihandzeichnungen kommst. Das zeige ich dir auch in meinem Zeichenkurs. Ich verlinke dir diesen auch in der Beschreibung. Da kannst du dann auch richtig mit dem Zeichnen durchstarten und hier machen wir aber erstmal weiter. Also wie gesagt, erstmal eine dreidimensionale Form, damit wir ungefähr wissen, wie die Kerze aussehen wird. Hier ist halt eben, ja, haben wir so einen Kerzenständer vielleicht und außenrum machen wir das Ganze relativ dunkel. So, das heißt, wir haben hier eine dreidimensionale Form geschaffen. Jetzt möchte ich noch, dass hier bei der Kerze das Wachs irgendwie runterläuft. Du siehst, wie ich den Stift halte. Und zwar zeichne ich jetzt hier nicht mit der Spitze, sondern einfach mit der flachen Seite des Stiftes, des Bleistiftes, damit ich halt eben hier das Ganze nachher viel besser ausradieren kann. So, also zeichne dann einfach hier oder skizziere das Ganze erstmal so ein paar Wachsverläufe. Ja, das kann hier so ein Tropfen sein oder hier kann so ein bisschen Wachs runterlaufen, ja, hier entlang, oder du machst einfach so Tröpfchen reinzeichnen im Prinzip. Ja, so, und das kann auch hier runterlaufen. So, und da, wo das Ganze runterläuft, typischerweise haben wir dann hier die Kerze ein bisschen höher. Ja, das heißt, du kannst die hier ein bisschen höher zeichnen. Und dann geht die hier runter und hier läuft dann das Wachs halt eben runter. Ja, also ein paar Tröpfchen hier rein skizzieren. So, und dann kann das natürlich auch hier, vielleicht hier noch ein Tröpfchen rein und dann hier so den Kerzenständer noch vielleicht irgendwie runterlaufen. Ja, und hier auch. So, dann müssen wir uns natürlich überlegen, also die Lichtquelle ist wichtig, ist bei uns hier. Wir werden uns später auch noch mit dem Schatten beschäftigen. Wie gesagt, so Lichtquellen, Schatten, dreidimensionale Formen, Schattierungen, das sind alles Bestandteile auch von meinem Zeichenkurs. Schau also gerne vorbei oder schau auch auf Draw.com vorbei. Da findest du unterschiedliche weitere Zeichentutorials. So, hier zeichnen wir jetzt erstmal den Docht von der Kerze ein. Auch skizzieren erstmal. Wir gehen gleich in die Tiefe. Das Wichtige ist, hier machen wir eine realistische Zeichnung. Das heißt, ich werde viel weniger mit Konturen arbeiten und viel mehr mit Schraffuren. Das wollte ich dir halt eben hier auch zeigen, wie du halt das Ganze noch realistischer gestalten kannst. So, und wir skizzieren dann die Flamme von der Kerze, ja, die dann einfach mal hier so nach oben läuft. So, was ich noch benutze für dieses Tutorial ist halt eben auch ein Knetradiergummi. Das heißt, mit dem Knetradiergummi kann ich hier viel besser zum Beispiel hier das Ganze kneten und ich kann das hier auch, ja, du siehst, die Skizze zum Beispiel langsam ausradieren und ein paar Korrekturen vornehmen. Ja, und das Gute an Knetradiergummi ist, ich kann das halt eben kneten. Das heißt, ich kann das in die richtige Form bringen. Und ich kann auch hier radieren, ohne dass hier zum Beispiel irgendwelche Fussel hinterlassen werden und so weiter. So, jetzt fangen wir damit an, dass wir erstmal anfangen, die Kerze zu schraffieren. Wir werden außenrum um die Kerze das Ganze relativ dunkel machen. Das heißt, da werden wir auch einen relativ weichen Stift benötigen. Ich fange aber erstmal damit an, dass ich hier mit dem Docht das Ganze schraffiere. Das heißt, ich werde hier ein bisschen die spitze Seite dazu nehmen und
den Docht so ein bisschen andeuten in der Flamme und nach unten hin, das kennt man ja, wird der Docht ein bisschen schwärzer. Ich arbeite hier aktuell mit einem 4B Stift, wodurch halt ich die Möglichkeit habe, relativ zwischen hell und dunkel relativ gut hin und her zu wechseln. Und jetzt übe ich hier unten ein bisschen mehr Druck aus, um das Ganze viel, viel dunkler zu machen. So, dann ist das so, dass natürlich die Flamme eine Lichtquelle ist und dann erzeugt die im Prinzip hier um die Kerze herum etwas Licht. Das heißt, die Kerze wird auch bis hierhin ungefähr, auch wenn das Wachs weiß ist, etwas erhellt. Das bedeutet, ich werde jetzt hier so ein bisschen vorsichtig einen Rand einzeichnen, den ich gleich zu beachten habe, wenn ich außenrum schattiere. Und hier innen natürlich auch. Das werde ich aber mit einer Schraffur andeuten, den Rand. So. Und hier die Elemente, wie gesagt, das ist ja der Trick bei dem realistischen Zeichnen, ist, dass wir halt eben keine Konturen einzeichnen, sondern ja, das wahre Leben hat halt eben auch, da sehen wir auch keine Konturen außenrum, keine Striche, sondern wir sehen nur feine Unterschiede. So. Das zeichne ich jetzt auch hier so ein. Das können wir nachher nochmal verfeinern, aber vom Grundprinzip können wir jetzt hier hingehen und wenn wir hier die Wachsschlieren, zu sagen, wo das Wachs jetzt runterläuft, nochmal für uns detaillieren. Das können wir gleich nochmal genauer schraffieren. Hier läuft es ein bisschen runter. Hier bilden sich dann so Tröpfchen. Wie gesagt, das mache ich jetzt einfach mal ohne eine Vorlage, sondern habe das mir jetzt einfach mal ausgedacht. So, und wie du solche Sachen zeichnest, also wie du dir solche Szenen freihand auch ausdenken kannst. Wie gesagt, das lernst du auch in meinem Kurs, auch was Lichtquellen angeht, dreidimensionale Formen, Perspektiven und so weiter. Schau mal gerne rein. Jetzt kommen wir zu dem Schatten und ich würde jetzt erstmal damit anfangen, dass ich hier den Schatten von der Hauptkerze ausbilde. Das heißt, ich gehe jetzt hier hin und zeichne quasi hier von unten etwas dunkler und nach oben hin etwas heller. Ja, und da kannst du jetzt gucken, ich werde jetzt einfach mit so leicht gebogenen Linien arbeiten und werde den Schatten nach und nach aufbauen. Das heißt, ich fange erstmal mit einer Schicht an und dann arbeite ich mit sozusagen einer Kreuzschraffur. Ja, das heißt, ich wechsle jetzt die Richtung leicht und erhöhe ein bisschen den Druck auf den Stift. Und wie gesagt, hier ein bisschen aufpassen, dass wir den Rand natürlich mit beachten. Und hier auch. Der darf aber nicht zu stark wie eine Kontur rausragen. Ich halte den Stift relativ weit hinten, damit kann ich den Druck auf den Stift sehr gut steuern. Und hier unten mache ich das relativ dunkel jetzt. Also nochmal den Druck erhöhen. Und dann gucke ich, dass ich jetzt die Übergänge schön schaffe. So, du siehst, wir haben jetzt einen schönen weichen Übergang geschaffen und das gleiche machen wir jetzt auch hier bei den Tröpfchen, wobei wir hier bei den Tröpfchen dann hingehen und gucken, dass wir hier zum Beispiel nur außenrum ein bisschen Schatten einzeichnen.
In den Innenbereichen teilweise ist es etwas dunkler, aber ansonsten belasse ich die ein bisschen heller hier oben, weil das Licht sich hier auch natürlich reflektiert. So, das soll erstmal reichen für den Part. Also das haben wir jetzt einmal ausgebildet. Du siehst, ich arbeite jetzt hier sehr wenig mit Konturen, sondern wirklich schraffiere eigentlich nur. Das macht diesen realistischen Stil aus, dass wir möglichst wenig Konturen verwenden. So, jetzt machen wir hier einmal eine Umrandung im Prinzip für unseren Kerzenständer. Da mache ich jetzt, wie gesagt, einfach mal so einen Rand jetzt hier, an den wir uns halten können. Und der wird jetzt hier einfach hell sein, hier oben. Ein bisschen nach unten, nach innen hin müssen wir den dunkel machen, weil das Licht von außen hier trifft. Und das heißt also hier innen wird es dann dunkler. Das mache ich wieder mit so ein bisschen Kreuzschraffuren, aber wirklich ganz hauchfein. So, und hier unten wird es natürlich auch dunkler, wobei wir natürlich hier den Übergang, jetzt diesen hier, durchaus auch gucken können, ob wir den nicht ein bisschen dunkler machen. Ne? Also, dass wir hier vielleicht den Bereich, den mache ich jetzt einfach wirklich dunkel. Vielleicht hat das auch einen schwarzen Rand zum Beispiel. Den Kerzenständer mache ich das so, dass ich jetzt hier innen zum Beispiel das Ganze dunkler mache und außen etwas heller. Ich versuche die dreidimensionale Form auch so ein bisschen durch diese gebogenen Schraffuren mit zu unterstützen. Wie gesagt, solche Sachen, da lernst du im Prinzip auch alles, was Freihandzeichnen, Entwickeln von solchen Szenen oder beziehungsweise auch Nachzeichnen von Elementen, das lernst du auch alles in meinem Kurs, beziehungsweise halte ich für dich auch auf Draw.com unterschiedliche Tutorials bereit, auch in meinem Blog, wo du dann noch weitere Sachen lernen kannst. Da kannst du immer wieder mal reinschauen, da stelle ich auch immer wieder neue Tutorials ein, sowohl hier auf YouTube als auch bei mir auf der Website. So, und du siehst, ich habe im Prinzip hier die Flamme noch gar nicht gezeichnet. Das heißt, was ich jetzt mache, ist, ich nehme jetzt einen viel weicheren Stift. Also ich habe jetzt bisher mit 4B gearbeitet, aber wir können jetzt zum Beispiel 8B nehmen und ich werde diesen dazu verwenden, um halt eben den Außenbereich zu schraffieren. Da möchte ich einfach einen dunklen Bereich bilden und dafür verwende ich jetzt diesen Stift. So, und ich fange jetzt einfach bei der Flamme an und verwende einfach die flache Seite des Stiftes. Ich werde mich hier auch vorsichtig vorarbeiten. Ich möchte auch so ein bisschen so einen rundlichen Schattierungseffekt erzeugen. Deswegen ziehe ich hier so gebogene Linien einfach um die Kerze herum.
So, und jetzt werde ich vom Innenbereich, da verwende ich ein bisschen mehr die Spitze hier bei der Kerze, um das etwas genauer auszubilden, den Übergang ein bisschen weicher zu machen, von hell auf dunkel. Und jetzt schraffiere ich einfach sehr dunkel und übe einfach viel mehr Druck auf meinen Stift aus. Und schaue auch einfach, dass ich so einen Übergang bekomme zum Außenbereich. So, soweit haben wir unsere Kerze jetzt eigentlich gezeichnet. Du kannst jetzt noch gucken, ob du jetzt hier noch vielleicht einige Bereiche noch dunkler machen möchtest. Da kannst du entweder einen noch dunkleren oder noch weicheren Stift nehmen oder ob du jetzt hier vielleicht noch ein paar Bereiche noch schwärzer machen kannst. Das funktioniert natürlich nur mit einem weicheren Stift. Das mache ich jetzt hier in ausgewählten Bereichen einfach etwas dunkler machen, das Ganze. Und bei realistischen Zeichnungen, wie gesagt, da kannst du entweder noch hier dunkler werden, wenn du jetzt zum Beispiel jetzt einen 12B Bleistift nimmst oder wirklich dann Kohlestifte dann verwendest, die färben dann wirklich die schwarzen Flächen auch wirklich schwarz. So, du siehst, unsere Kerze ist jetzt fertig gezeichnet und wir haben hier überhaupt nicht mit Konturen, sondern wirklich nur mit Schraffuren gearbeitet, wodurch wir halt eben diesen realistischen Look bekommen. Das kann man natürlich nochmal verstärken, wenn man jetzt anfangen würde, das Ganze zum Beispiel mit einem Papierwischer so ein bisschen zu verwischen. Dann wird es richtig schön smooth sein und noch realistischer aussehen. Aber ich wollte das mit diesen Schraffurtechniken zeigen. Und wie gesagt, alles, was wir hier durchgenommen haben mit diesen Schraffurtechniken, das lernst du auch alles in meinem Zeichenkurs. Den verlinke ich dir hier. Ich habe natürlich noch unterschiedliche andere Zeichenkurse bei mir auf der Website, wo du dich dann in unterschiedlichen Themen dann nochmal vertiefen kannst. Ich wünsche dir auf jeden Fall viel Spaß mit dieser Zeichnung. Schreib mir auch gerne in die Kommentare, was vielleicht noch etwas schwierig für dich war, was vielleicht noch ganz gut geklappt hat und was du dir vielleicht auch als nächste Zeichnung wünschen würdest.